Logic 10.8 ist da. Es ist kein riesengroßes Update, dennoch sind einige interessante Neuerungen dabei, die ich dir gerne zeigen möchte in der Miniserie diese und nächste Woche. Bevor du die neue Version runterlädst, vielleicht noch schnell Sonoma ziehen, Apples neues Betriebssystem in seinem wunderschönen grünen Hintergrund. In diesem ersten Quick-Tip, den ich dir jetzt gleich geben möchte, geht es um ein Update, das so ein bisschen untergegangen ist zwischen den größeren Neuerungen, wie zum Beispiel dem Mastering-Tool oder den neuen Sampling-Optionen und dabei geht es um Logic's Drummer in Verbindung mit Plugins von Drittanbietern. Und das ist wirklich eine richtig heiße Sache, schauen wir mal rein. Ich habe hier das wunderschöne neue Interface, wenn du neue Spuren öffnen möchtest, das sieht auch viel besser aus und ist auch viel übersichtlicher, da gehe ich vielleicht im Einzelvideo nochmal drauf ein und ich möchte jetzt eine neue Drummer-Spur öffnen, mache ich ganz einfach hier über Erzeugen und wir können die direkt abspielen. Alles so wie immer. Was aber jetzt, wenn du diese Drummer-Spur mit einem Plugin von einem Drittanbieter benutzen möchtest, das dir besser gefällt, weil dir zwar der Groove gefällt, aber der Sound nicht so sehr. Das geht jetzt ganz einfach, das ging vorher auch schon, aber jetzt haben sie den Prozess wirklich super optimiert. Ich benutze ganz gern Addictive Drums und die lade ich mir jetzt mal kurz rein. Und ich suche jetzt mir ein United Heavy Set aus, ein Heavy Drum Kit, nehme mir einfach mal hier direkt gleich Slow & Hard. Und ich möchte jetzt den Groove vom Drummer über dieses Drum Kit hier abspielen lassen. Nichts einfacher als das, ich ziehe einfach die Spur hier runter und das war es jetzt schon. Du siehst jetzt, dass es hier in der Spur drin ist und der Unterschied zur vorherigen Version ist, dass du jetzt hier tatsächlich eine Drummer-Spur hast. Das ging also vorher auch schon, aber da hat sich diese Spur hier, die Drummer-Spur in eine Midi-Spur umgewandelt, wenn du es runtergezogen hast. Jetzt habe ich aber hier die Drummer-Spur direkt in meinem Plugin von einem Drittanbieter und er spielt auch diesen Groove. Allerdings mit allen Vorzügen, die ich vom Drummer habe. Das heißt, ich kann den Groove jetzt hier direkt auch verändern und Addictive Drums 2 wird dem folgen, was vorher so nicht möglich war. Und jetzt siehst du schon, das einzige kleine Problemchen, das dabei aufkommen kann, ist, dass das Drum Kit nicht richtig gemappt ist. Das lässt sich in der Regel aber super einfach lösen und zwar indem du dein Plugin, ob es jetzt Superior Drummer ist, ob es jetzt irgendein Studio Drummer von Contact ist oder hier Addictive Drummer, indem du die einfach mapst und zwar auf General Midi und dann sind die größten Probleme eigentlich auch schon vorbei. Ich gehe also hier auf General Midi und jetzt sollte der Drummer richtig spielen. Diese Drummer-Region kannst du jetzt wie vorher auch natürlich wieder in eine Midi-Region umwandeln, falls du lieber zum Beispiel im Piano-Roll-Editor arbeitest. Wenn du einfach über Rechtsklick oder Control-Klick hier drauf gehst und dann auf Konvertieren und dann in Midi-Region konvertieren. Und jetzt hast du hier deine Midi-Spuren, die du hier direkt im Piano-Roll-Editor dann nachbearbeiten kannst, wie du möchtest. Das Coole an der Sache hier ist aber jetzt auch noch, du kannst diese Drummer-Spur auch reinladen, ohne den Drummer überhaupt geöffnet zu haben. Und zwar wenn ich das jetzt hier nochmal lösche, ich ziehe die Spur hier größer. Wir haben also hier Addictive Drums immer noch geladen und ich muss den Drummer jetzt gar nicht öffnen. Ich kann jetzt direkt hier über Control-Klick oder Rechtsklick eine Drummer-Spur reinladen. Zum Beispiel hier Drummer-Region erstellen und schon ist mein Drummer hier direkt auf Addictive Drums drauf. Und du kannst direkt loslegen. Was du auch noch machen kannst, ist, dass du diese Region hier direkt mit Drummer-Regionen ausfüllst. Und das finde ich richtig gut. Da hast du hier schon verschiedene Versionen eines Grooves vorgeschlagen. Also er macht ja dann schon mal so ein grobes Song-Layout von dieser Drummer-Performance. Also heiße Sache, erste coole Neuerung, die vor allem für den Workflow und für kreatives Arbeiten mit dem Drummer super nützlich ist. Falls du noch weitere heiße Tipps haben möchtest, wie du schneller und effizienter mit Logic arbeiten kannst, dann empfehle ich dir unbedingt meine Logic-Workflow-Checkliste. Da gebe ich dir 10 Tipps, wie du deinen Workflow in Logic massiv verschnellern kannst und wie du Logic individuell für dich anpassen kannst. Das ist ein PDF. Das habe ich dir unten im ersten Kommentar angepinnt. Da kannst du dir das runterladen. 10 Logic-Workflow-Tipps. Sehr, sehr nützliches PDF. Jetzt interessiert mich deine Meinung. Wirst du das jetzt massiv nutzen? Hier, Logic's Drummer Grooves mit Plugins von Drittanbietern. Ist das eine massive Neuerung für dich oder nicht? Schreib es mir gerne in die Kommentare. Ich mache weiter mit der Miniserie diese Woche und Anfang nächster Woche hoffe ich, dass ich dann durch bin mit den wichtigsten Funktionen. Ich bedanke mich ganz herzlich bei dir fürs Zuschauen. Ich wünsche dir viel Spaß mit Logic 10.8 und wir sehen uns beim nächsten Tutorial. Bis dann.